Zum Weltkindertag wünsche ich mir mehr Freizeit, um coole Aktionen mit meinen Freunden zu starten. Ich wünsche mir zum Weltkindertag, dass der Sommer dieses Jahr sich ewig zieht und es nicht mehr kälter wird. Zum Weltkindertag wünsche ich mir endlich mal wieder einen richtig guten Film, den ich mir immer, immer wieder anschauen kann. Mein Wunsch für den Weltkindertag ist, dass Schüler im Umgang mit Noten doch etwas entspannter sein könnten. Eine schlechte Not ist noch kein Beinbruch, oder? Johnny hat es auch geschafft. Zum Weltkindertag wünsche ich mir eigentlich, dass alles so bleibt, wie es ist in meinem Leben. Ich wünsche mir zum Weltkindertag glücklich zu sein. Zum Weltkindertag wünsche ich mir für alle erstmal viel Glück, Gesundheit und Spaß im Leben. Und dann für die Einstein-Fans natürlich, dass das Einstein weiterhin ausgestrahlt wird und wir noch viele tolle Stapeln drehen können. Bis zum Weltkindertag. Bis zum Weltkindertag